Ah, let's go! So, new line, sind wir noch nicht gefahren bis jetzt, mal abchecken hier. Ich habe mir gestern den Motulino und einen Reifen aufgeschlitzt und jetzt heute gerade drüben auf der schwarzen nochmal, bin jetzt mal gespannt ob es hebt, eins haben wir so eine Salami rein gesteckt und der andere Schlitz hebt mit der tubeless Milch, soweit ganz gut. Woah! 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 Wille, Wille, Wille. Das war's für heute. Woh! So, jetzt sind wir auf einer schwarzen Strecke. Ist nicht so schwer wie die andere gerade drüben. Aber es macht auch gut Bock. Kleiner Step Up hier. Das ist nicht so schwer. Achtung Kurven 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 Achtung Kurven